Hallo und herzlich willkommen zur Happy Hour. Schön, dass ihr heute wieder mit dabei seid. Wie schon im letzten Video des Cocktail-ABCs angekündigt, machen wir zwischen den einzelnen Buchstaben nun immer noch ein anderes Video. Wir starten heute mit dem Cuba Libre der DDR. Wir machen heute ein Havana Club Club Cola. Oder in der schöneren Schreibweise Havana Club Quadrat Cola. Dafür brauchen wir 4cl Havana Club. Ich nehme hier den 7 Jahre alten, ihr könnt aber auch den 3 Jahre alten verwenden. Und 16cl Club Cola. Ersatzweise könnt ihr auch Vita Cola nehmen, auch wenn dann der Name nicht mehr so schön passt. Als erstes geben wir den Rum ins Glas, anschließend geben wir dann noch 3-4 Eiswürfel dazu und füllen dann mit Club Cola auf. Durch den Zitronengeschmack brauchen wir weder Zitrone noch Limette dazugeben. Strohhalm rein und fertig ist der Havana Club Club Cola. Der Longdrink hat einen Alkoholgehalt von 8% und schmeckt süß mit einer leicht säuerlichen Note. Er enthält ungefähr so viel Alkohol wie ein kleines Bier. So, in den nächsten 2 Wochen geht es dann weiter mit dem Cocktail-ABC. Und zwar mit dem Buchstaben K. Nächste Woche starten wir dann mit dem alkoholfreien. Kennt ihr Cocktails, die mit K beginnen? Schreibt es mir in die Kommentare. Vielen Dank fürs Zusehen. Gebt mir einen Daumen hoch, wenn euch das Video gefallen hat. Lasst mir ein Abo da, wenn ihr keins meiner Videos mehr verpassen wollt. Bis zum nächsten Mal, euer Christian.